Alle Hände voll zu tun hatte die Feuerwehr aus dem Raum Wolfhagen. Wie lange schon befürchtet, erhielt nun auch das Wolfhager Land die Quittung für die heißen und schönen Sommertage. Der Himmel verdunkelte sich im Minutentakt und schnell war klar, was sich da zusammenbraut. Mit enormer Wucht brach das Unwetter über Nordhessen herein. In Ippinghausen musste die Feuerwehr die Straßen vom Schlamm befreien und Keller leer pumpen. Gegen 20.20 Uhr gab es einen Großalarm in Wolfhagen, denn im Schwimmbad war zu allem Übel noch Chlorgas ausgetreten. Frank Brunst, Einsatzleiter der Feuerwehr Wolfhagen, fasst zusammen. Um 20.20 Uhr nach der traditionellen Pfingstübung wurde die Feuerwehr Wolfhagen zu einem Chlorgasalarm in Schwimmbad Wolfhagen alarmiert. Dort ist Chlorgas ausgetreten. Der Bademeister hatte die Chlorgasflaschen bereits zugedreht. Bei den ersten Messungen waren trotzdem erhöhte Werte festzustellen, sodass eben ein Gefahrguteinsatz anrollen musste. Hier waren 60 Einsatzkräfte der Feuerwehr Wolfhagen, Brünnhausen, Notfeld und Niederelsung im Einsatz. Nachdem wir an der Einsatzstelle im Schwimmbad angekommen waren, ca. 20 Minuten später, wurde Unwettereinsätze alarmiert. Hier war Schwerpunkt in Ippinghausen, sind ca. 12 Unwettereinsätze abzuarbeiten. Hier sind Straßenzüge voll Schlamm gelaufen, das Haus des Gastes ist voll Wasser gelaufen und mehrere Keller. Hier sind ca. 100 Einsatzkräfte vor Ort gewesen. Bademeister Sven Gulau erkannte die Situation sofort und handelte vorbildlich. Nach Auslösen des Alarms nahm er die für Notfälle bereitstehende Schutzmaske und drehte den Haupthahn der Anlage ab. Wie es zu dem Leck in der Anlage kommen konnte, steht derzeit noch nicht fest. Eine Fachfirma wird am Mittwoch die Anlage überprüfen. Bei dem Unfall wurde eine 23-jährige Frau leicht verletzt. Neben der Feuerwehr Wolfhagen waren auch die Ortsteile Bründersen, Notfelden und Niederelsungen im Einsatz. Auch die Feuerwehr Baunatal wurde zu dem Unfall gerufen, weil sie die entsprechenden Messgeräte zur Verfügung stellen konnte.